Naja, unsere Politiker benutzen ja das Wort Krieg. Das ist ein Krieg, also es ist ein grausamer Krieg, der sich nicht mal an die Regeln des Krieges hält. Also, was ich gerade heute lese, das war im Rückzug aus einer kleinen Stadt in der Ukraine, also man einfach die eigenen Soldaten tot da liegen lässt. Also ich meine, das war selbst also unter grausamen kriegerischen Verhältnissen also bisher völlig unbekannt. Von daher ist dieser Krieg nicht typisch für Sprache oder irgendetwas in der Richtung. Das ist einfach nur eine Lüge. Da nimmt die Macht ihre ganze Kraft zusammen, um die Bevölkerung zu erziehen und einzuschüchtern. Das ist eigentlich alles. Also diese Lügerei heute ist auch etwas nicht Neues, aber in dieser ganz konkreten und so dichten Form, wie das da in Russland gemacht wird, das ist eine völlig neue Art.